Panos Papadopoulos war ein deutsch-griechischer Schauspieler. Leben Papadopoulos trat in den 1950er Jahren am Hamburger Stadttheater auf, von wo er 1959 vom Regisseur Jürgen Roland für eine Nebenrolle als manipulierbarer Semanchelby im Edgar-Wallace-Film Der Rote Kreis engagiert wurde. Des Weiteren war Papadopoulos in vielen Italo-Estern der späten 1960er und frühen 1970er Jahre zu sehen. Seine letzte große und gleichermaßen bekannteste Rolle spielte er 1985 als schmieriger Imbissbesitzer Stavros in Otto, der Film. Papadopoulos starb 2001 an Herzversagen, Filmografie, 1953, Der Vetter aus Dingsda, 1954, Conchita und der Ingenieur, 1956, 1956, Geliebte Corinna, 1958, Der Greifer, 1958, Peter Fons der Millionendieb, 1958, Der lachende Vagabund, 1959, Rommel ruft Cairo, 1959, Das Totenschiff, 1960, Der Rote Kreis, 1961, 1960, Gestatten, Mein Name ist Cox, Tod auf Gepäckschein, 1960, Weit ist der Weg, 1965, Für ein paar Dollar mehr, 1965, Hotel der Totengäste, 1967, Graf Joster gibt sich die Ehre Gangster-Memoiren, 1969, Engelchen macht weiter, Hoppe-Hoppe-Reiter, 1970, Unterkuratel, 1970, Immer bei Vollmond, 1972, Der Kommissar Überlegungen eines Mörders, 1973, OKSIR, Ausverkauf im Allgäu, 1974, 1974, Derrick Stiftungsfest, 1974, Sonderdezernat K1 Kein Feuer ohne Rauch, 1976, Tatort Wohnheim Westenstraße, 1978, Der Alte Einkoffer, 1978, Polizeiinspektion 1 Silvester ist jeden Tag, 1979, 1979, Tatort der King, 1979, Der Alte Passionstod, 1982, Ich bin dein Killer, 1984, Tatort der Mann mit den Rosen, 1985, Otto der Film